Okay. Das Musikarchiv von iTunes rüber auf Musik zu bringen, von Catalina auf Big Sur. Das Problem war, hier ist die Backup-Datei davon, von dem iTunes-Archiv, dass, wie ich allein den iTunes-Ordner rüber kopiert habe, hat Musik das natürlich nicht erkannt, weil ich muss dem Ganzen die Library zuordnen. Ich habe dann erst die hier genommen, die hier rumlag, und das ist aber die falsche, weil man sieht am Datum, dass das ja schon 2 Jahre her ist. Habe mich dann gewundert, weil auch hier, da liegen noch ein paar alte rum, die waren es aber alle nicht, sondern das ist hier diese Datei, die in dem iTunes-Ordner oder in dem Musikordner auf dem alten Rechner lag, und hier liegt diese Music Library drin. Wenn man da auf die Informationen geht, sieht man auch, dass das eine Music Library ist. Das hat wahrscheinlich anscheinend die neuere iTunes-Version auf Catalina noch so erstellt, weil vorher waren das immer solche ETL-Dateien, und die letzten Versionen haben dann scheinbar das da schon draus gemacht. Und ich habe die dann hier rüber, also hier sieht man einmal den iTunes-Ordner, ich habe die ETL-Dateien und hier schon so rausgelöscht. Das ist eine, die hat hier der Rechner erstellt. Die kann ich jetzt dann wegwerfen. Die hier ist die, die ich wirklich brauche, die ich neu rübergezogen habe. Und dem Musikprogramm zu sagen, welche er nehmen soll, macht man ganz einfach, indem man während man oder bevor man Musik öffnet, drückt man die Alt-Option-Taste und dann öffnet man die. Und dann kann ich hier die Musikmediathek auswählen, die er benutzen soll. Gehe auf Wählen. Und nutzt dann hier natürlich die richtige, in dem Fall diese hier. Und dann ist hier alles da, auch mit meiner Filmmusik und so weiter und so fort. Das müsste dann alles sein.